jetzt was von dem Aal, bitte. Was wir haben den Foto größeren Indizenz. Ja, ja, Indizenz. Was heißt Hoffnung? Ich bin auch keine Hoffnung! Der Mann ist wieder 43 Jahre alt! Aber meine Post hätten schon gestern ihre Zahlungen ein! Ich kaufe Zinthölzer, Pantalbrille, Zinthölzer! Spend mein König die Braten Jahresschöpfnisse abwärts! Aber ich gebe auch hier den König heraus! Glaubke Straße 64. Fantastisch! Die Chauffeure zahlen, wenn ihnen was gefällt. So, lass sie doch erst mal in Ruhe trinken. Kunst ist doch auch Arbeit. Nehmen Sie Cognac, ist doch alles hart. Zu mir kommen Sie nicht. Wozu? Weil ihr dem Lebensgefühl stehen muss. Ich lasse den Zinthölzer schwimmen oder tue beides. Weiße Hemden könnte ich brauchen. Sie machen sich nicht aus dem Verlagsgeschäft. Aber Sie müssten reich sein. Mit was meinen Sie, könnte ich Ihnen dienen? Es schwimmen Zinthölzer für Sie immer. Abgeschlagene Wälder. Handeln Sie nicht auch mit Tieren? Was gehen Sie meine Güdichte an? Ich halte Ihnen eine Gefallentunde. Ausgesucht zu werden, ist Ihnen für mich noch keine Verwendung. Jetzt schwimmen die Hände in den Wind. Hier höre ich mich schnell unter die Schwammen. Zeit, wo die Geschöpfe der Erde einträchtig waren. Aber der Ichthyosaurus ist nicht gekommen. Er hatte keine Zeit in diesen Tagen. Doch selber machte ihn darauf aufmerksam, dass die Flut kommen würde. Aber er sagte ruhig: Ich glaub's nicht. Er war allgemein unbeliebt, als er ersoff. Es ist leicht dass ich in einem ähnlichen Fall auch nicht einsteige. Ihre Garderobe, mein Herr!
Wenn man nachts im Gras liegt, merkt man mit den Knochen, dass die Erde eine Kugel ist und dass wir fliegen und dass es auf dem Stern Tiere gibt, die seine Pflanze auffressen. Es ist eine von den kleineren Sternen. Wissen Sie was von Astronomie? Wenn euer Sommer fortschwimmt und sie sind voll gesogen mit Liebe wie Schwämme, dann werden sie wie die Tiere bös und kindisch und förmlich mit dicken Bäuchen und fließenden Brüsten und gebären unter ungeheurem Schrei, als sei es ein neuer Kosmos, eine kleine Frucht. Ich speien sie aus mit Qual und saugten sie einst ein mit Wollust.